Hallo und herzlich willkommen zu unserem Online-Seminar Kleine Ölkunde. Mein Name ist Götz Schubert, ich bin Geschäftsführer der Oli Lacke und damit verantwortlich für die Marke Oli Natura. Eva? Mein Name ist Eva Lüning, ich bin gelernte Tischlerin, arbeite seit vielen Jahren für die Firma Oli Lacke, unter anderem auch mit in der Anwendungstechnik, und ich würde mich freuen, wenn ich Sie heute hier für unser Öl begeistern darf. Wir haben uns vorher abgestimmt und weil wir in dem Format ja wenig Zeit haben, machen wir das so, dass du vielleicht schon mal 3 Öltypen hier rausnimmst: das Projektöl, das Hartwachsöl und das Scandic-Öl. An diesen 3 Öltypen werden wir im Prinzip heute alles versuchen zu erklären, wie unterschiedlich Öle wirken. Wir sprechen heute also über High-Solid-Systeme, Medium-Solid-Systeme und Pflegeprodukte. Diese Produkte unterscheiden sich vom Festkörper und das sind auch diese Begriffe, die man vielleicht erklären sollte. High Solid, Medium Solid, ja, wird oft gearbeitet, wir schreiben auch Full Solid. Solid ist immer Festkörper und Festkörper ist das, was letztendlich nach Trocknung in den Poren verbleibt. Und in den Poren möglichst viel Material nach Trocknung zu haben, das ist das große Ziel beim Ölen, denn Öle funktionieren anders als Lacke nicht durch einen oberflächlichen Schutz, sondern sie füllen eine Pore, sie imprägnieren eine Pore und durch den Verdrängungsmechanismus, das ist einleuchtend, wenn eine Pore schon besetzt ist, kann keine andere Flüssigkeit eindringen, ist sie also geschützt. Oberstes Ziel bei allem, was wir hier machen, egal mit welchem Produkt, ist immer, Poren voll zu sättigen. Nun kann man sagen, ja, wenn diese Sättigung doch erreicht wird mit einem Produkt, warum gibt es so viele? Es gibt mehrere Produkte, weil wir beispielsweise schon Unterscheidungen haben zwischen normalen Ölen, Hartwachsölen und wässrigen Ölen. Und verschiedene Festkörper ergeben sich daraus, weil vom gedanklichen Ansatz ein High-Solid-System das Beste natürlich wäre. High-Solid heißt voller Festkörper, es geht nichts mehr in die Luft weg, es gibt kein Lösemittel. Lösemittel, wenn man das Wort in den Mund nimmt, muss man schon immer aufpassen, weil viele immer Hurra schreien und sagen, oh Gott, was ist das jetzt? Lösemittel in diesen Produkten? Nein, zur Erklärung, wir setzen Isoparaffin ein. Isoparaffin ist ein Wundbenzin, wird also in der Medizin eingesetzt und Lösemittel ist beispielsweise auch wässrig. Also diese Produkte, wenn sie Lösemittel enthalten, haben Isoparaffin. Dieses ist unser wässriger Vertreter, zu dem wir nachher kommen, hat Wasser als Trägermaterial. Warum setzen wir Verdünnung ein? Weil Verdünner eine Transportfunktion übernehmen. High-Solid-Systeme sind von sich aus sehr träge. Sie haben also den Nachteil, dass sie mechanisch eingearbeitet werden müssen. Was auf großen Flächen Fußböden gang und gäbe ist, mit Einscheibenmaschinen, untergelegten Pads. Pads, das sind immer diese Fließdinge, über die wir nachher auch noch sprechen werden. Das ist im Möbelbereich aber nur schwer möglich. Im Möbelbereich hat man Kanten, man hat kleinere Objekte. Man möchte einen möglichst unkomplizierten Auftrag haben. Und genau an dieser Stelle nutzen wir die Funktion von eben diesen Lösemitteln, um die Transportwirkung des Öls in die Pore zu haben. Vielleicht können Sie sich das bildhaft auch noch mal besser vorstellen. Deswegen blenden wir zusätzlich noch mal die Schaubilder ein mit den 3 Systemen nebeneinander, abgegrenzt reine Ölsysteme, Hartwachsölsysteme, wässrige Hydroölsysteme. Und Sie sehen vielleicht an den Schaubildern, dass die Ölsysteme von sich aus nur die Pore füllen sollen. Das kann in 1, 2 Aufträgen geschehen, je nach Produktgruppe. Die Hartwachsöle einen oberflächlichen Schutzfilm mit zusätzlich auflegen, einen Wachsfilm, der auch optisch anders zur Geltung kommt. Und die wässrigen Öle von sich aus in der Eindringtiefe minimiert sind und auch leicht oberflächlich wirken und damit bestimmte Effekte, gerade optisch, halt eben sich umsetzen lassen, die mit den anderen Ölsystemen so nicht möglich wären. Ich werde oft gefragt, welches von den Produkten ist denn letztendlich das beständigste? Da gibt es eigentlich keine klare Antwort, denn alle Produkte, zumindest bei uns im Hause, basieren auf einem Baukastensystem. Das heißt, die Grundkomponenten sind im Prinzip in den Produkten identisch. Ich klammer das Wässrige mal ein bisschen aus, weil es schwieriger ist, ein wässriges Produkt herzustellen, eine Öl-Wasser-Emulsion herzustellen, wie man es in der kosmetischen Industrie auch macht. Aber die anderen sind alle ähnlich aufgebaut. Grundöl ist in der Regel immer Leinöl und dessen Derivate. Die Beständigkeit richtet sich, wie gesagt, danach,
wie die Pore gesättigt ist. Und man kann sich vorstellen, wenn ich hier es mit den nötigen Hilfsmitteln schaffe, das Öl in einem Auftrag komplett in die Poren reinzubringen, auch nichts mehr nachträglich als Lösemittel weggehen kann, ist der Schutz optimal mit einem Auftrag. Bei den Produkten, die Lösemittel enthalten, geht der Anteil Lösemittel irgendwann in die Luft, zeitverzögert. Das heißt, ich erreiche bei Auftrag erst die Sättigung der Pore und nachträglich fällt die Pore nochmal nach und der verbleibende Teil, der oben offengelegt wird, ist wieder ein Angriffspunkt für Medien wie Wein, Wasser, keine Ahnung, flüssige Medien. Und hier ist dann entscheidend, dass man je nach Beanspruchungsgrad diese wieder etwas freiliegende Pore auffüllt. Das kann man durch Pflegeprodukte machen, also zeitverzögert nachträglich irgendwann, oder man kann es sofort in Form eines zweiten Auftrags machen, der deutlich sparsamer ist, weil er nur das Ziel hat, die oben offenliegende Pore wieder zu sättigen. Wenn wir bei Beständigkeiten sind, eine Frage, die häufig kommt: Wie ist das denn mit Abrieb, mechanische Beständigkeit? Öle haben in dem Sinne keine mechanische Beständigkeit. Anders als Lacke. Lacke arbeiten mit einem Schutzfilm. Öle, auch Hartwachsöle, arbeiten mit einem Hauch allenfalls von einem Film an der Oberfläche. Das heißt, man läuft nachträglich immer auf dem rohen Holz oder man greift das rohe Holz an. Es ist also in dem Sinne nicht vor Kratzern geschützt. Aber der Vorteil ist, selbst ein Kratzer ist eine Quetschung im Holz, aber keine Verletzung eines Films. Nachträgliche Unterwanderungen sind damit nicht möglich. Die Fläche bleibt nach wie vor optimal gegen Feuchtigkeiten geschützt. Und Kratzer lassen sich kaschieren durch eben diese Pflegeprodukte, die wir hier haben. Das vielleicht zum Einstieg. Wir beiden werden jetzt zu den einzelnen Produkten kommen, werden die nacheinander verarbeiten, exemplarisch diese 3. Wir erinnern uns, wir hatten Projektöl als Vertreter für die penetrierenden Öle, Hartwachsöl als das Kombiprodukt, Wachsöl, und Scandic als Vertreter ausgewählt für die wässrigen Öle, eine ganz neue Kategorie, mit der wir Rohholzeffekte erzeugen wollen. Wir fangen aber jetzt der Reihe nach an und nehmen als erstes mal das Projektöl. Genau. Ich denke, wenn du das schüttelst, ne, was können wir dazu sagen? Es ist ein schönes, klares, dünnflüssiges Öl. Ja, auch von der Farbgebung, man sieht das bestimmt, es sieht richtig wie ein klassisches Öl halt eben aus, wie man sich ein Öl eigentlich vorstellt. Ganz durchsichtig, goldgelb. Lässt sich ganz leicht verstreichen, ganz leichte Verarbeitung. Hier bei diesen kleinen Flächen nimmt man natürlich einen Pinsel, aber ansonsten würde sich das genauso gut rollen lassen. Perfekt. Trägst du das satt auf oder eher etwas dünner? Das ist sehr ergiebig, das heißt, man nimmt es eigentlich immer sehr sparsam. Ja, wir erinnern uns, Wirkprinzip von Ölen ist ja immer die Porensättigung. Das heißt also, wir arbeiten ja nicht mit dem Überschuss, den wir hinterher komplett abnehmen müssen. Das Ziel ist eigentlich auch nur, so viel Öl aufzutragen, wie das Holz aufnehmen kann. Ansonsten sieht man es relativ stark, es ist dann zu feucht und ja, das, was oben drauf ist, wo man merkt, das geht nicht mehr ins Holz rein, muss man erstmal abnehmen. Ne? Richtig, also eine Pfützenbildung sollte man vermeiden. Genau. Deswegen sollte man auf jeden Fall auch immer die Flächen anschließend mit einem Baumwolllappen abnehmen. Auch wirklich ein Baumwolllappen, nur und dann ist gegeben, dass auch wirklich das Material, was der Überschuss ist, wieder aufgenommen wird. Wenn wir jetzt von der Zeitschiene, ich meine, in dem Format haben wir jetzt nicht die Zeit, wirklich so lange zu bleiben. Wie lange würdest du normalerweise sagen, arbeitet man oder wartet man beim Projektöl? Man kann wunderbar 20 Minuten, 30 Minuten warten, das ist überhaupt gar kein Problem. Das ist eine lange Zeit, das ist gut. So lange ist das offen, dass man da wirklich keine Farbunterschiede bekommt, dass sich das immer noch leicht abnehmen lässt und man eben keine Pfützen anschließend stehen hat. Wird auch nicht klebrig in der Zeit? In der Zeit überhaupt gar nicht. Wunderbar, denn das ist ja auch eines der großen Probleme, von denen jeder eigentlich hört oder immer ein bisschen Sorge hat. Öl, was zu schnell abbindet an der Oberfläche, unten drunter noch feucht bleibt, bleibt ganz lange klebrig. Und dann habe ich auch ganz lange Zeit einfach einen intensiven Geruch. Hier bei Leinöl. Leinöl hat einen spezifischen Geruch.
der kann lange Zeit danach dauern. Richtig. Wichtiger Hinweis, also wenn Sie daran denken, auch Objekte zu machen, beispielsweise Schubladen oder sowas, ne, wo also irgendwo ein geschlossener Raum ist und Sie schieben das zu früh rein, dann hat das lange Zeit einen öligen Geruch. Also immer darauf achten, dass gerade in der Anfangsphase genug Zeit ist, um abzudünnen. Um kleine Glanzunterschiede zu vermeiden, sollte man dann anschließend die Fläche nochmal verpetten. Würdest du also immer sagen, Fett? Ja. Ja. Ja, man sieht auch, das wird matter. Das macht man im Grunde so lange, bis die Fläche gleichmäßig matt ist. Und dann ist man auch auf der sicheren Seite, dass man anschließend eine schöne... Ja, das Pad hat ja den Hintergrund, dass man im Grunde genommen das Öl nochmal einmassieren will, richtig ins Holz. Ne? Ja. Also man arbeitet es ein. Bei den Projektölen, Hardwachsöl oder hier Scandic-Ölen, über die wir jetzt sprechen, das sind ja alles Medium-Solid-Systeme, die gehen von sich aus schon sehr gut rein. Aber es ist trotzdem nützlich. Beim Projektöl glaube ich sogar zwingend, nicht wahr? Beim Projektöl sollte man das auf jeden Fall machen. Aber das hat primär mit den Glanzstellen und Glanzunterschieden zu tun. Ne? Man bekommt bei reinen Ölsystemen sehr schnell Glanzunterschiede, wenn man sie nicht hinterher ordentlich verpettet. Hängt einfach mit den Wuchsformen des Holzes zusammen. Es gibt saugende, weniger saugende Stellen und das bildet sich dann hinterher als Glanzunterschied aus. Ne? Wo es wegschlägt oder halt eben mehr oberflächlich auftrocknet, das ist ein Unterschied. Genau. Kommen wir beim nächsten Typ sicherlich auch nochmal drauf. Das ist nämlich einer der wesentlichsten Unterschiede vom Hartwachsöl. Deswegen ist es auch ein so beliebtes Öl. Ne? Richtig. Ja. Da merkt man also auch schon, es ist etwas zäher, es ist milchig, es ist nicht durchsichtig. Es ist ja ein bisschen dickflüssiger, lässt sich aber trotzdem noch genauso leicht verarbeiten. Ja, man sieht schon hier ein deutlicher Unterschied auch in der Farbgebung. Ne? Das andere war doch sofort, als das Holz damit bestrichen war, sofort goldgelb, richtig. Hier ist es ein gelblich hellerer Ton. Richtig. Durch den Wachsanteil dringt dieses Hartwachsöl nicht ganz so tief ins Holz ein. Und dadurch bleibt es eben halt... Ist eine feine Lichtbrechung, ne? Genau. Also man kann jetzt nicht sagen, dass das Holz ist deswegen genauso geschützt. Ja. Da macht man keine Unterschiede. Es ist... hier haben wir jetzt einfach einen Wachsanteil mit drin, was im Anschluss im Grunde an der Haptik der Unterschied auch mit noch ist, dass sich das anders anfühlt. Wir wollen ja die Unterschiede zeigen, also das stark penetrierende Projektöl und hier mit dem Hartwachsöl, das was ein bisschen weiter an der Oberfläche bleibt und zusätzlich diesen Wachsfilm halt eben auf der Oberfläche bietet. Ein Unterschied, wir haben es eben schon angedeutet, Hartwachsöl muss nicht zwingend verpettet werden. Richtig, das ist der gravierende Unterschied. Man muss es nicht. Es trocknet auch so. Man sollte dann sehen, dass man es vorher gleichmäßig aufträgt. Ich würde es aber immer empfehlen, weil man anschließend einfach eine gleichmäßigere, eine samtigere Oberfläche bekommt, die nicht glänzender ist, was man eigentlich erwarten würde, wenn man das Wachs anfängt zu polieren, sondern es würde eigentlich nur gleichmäßig matt werden. Ja, okay. Das ist tatsächlich so, polieren verbindet man immer. Man erhöht den Glanz. Wenn man ein Auto poliert, dann soll es anschließend mehr glänzen. Hier ist es wirklich so, es wird reingedrückt ins Holz, bekommt damit eine besondere Mattigkeit und das Polieren ist halt eben gerade, um matte Oberfläche zu bekommen. Während wenn es von sich aus aufglänzt, hat es eine etwas höhere Schicht, die auch mehr Glanz behält einfach. Hier ist es von der Zeit her, von dem Zeitablauf eigentlich wie beim Projektöl. Normalerweise sollte man auch so oder kann man bis zu einer halben Stunde warten, einfach damit das Material auch die Möglichkeit hat, ins Holz einzuziehen. Ja, ja. Wir machen es jetzt ja alles ein bisschen schneller hintereinander. Du machst das mal. Wie gesagt, das ist jetzt der Zeitraffer. Aber eine Sache, und das ist uns wichtig beim Hartwachsöl. Wir haben hier einen blauen Button drauf, ECRF-Siegel. Das ist von einem europäischen Institut verliehen in Zusammenarbeit mit der Charité in Berlin. Und es ist ein Siegel für allergikerfreundliche Produkte. In Amerika gängig, dass solche Siegel verlangt werden von den Verbrauchern. In Europa eher ungewöhnlich. Einzelne Produkte haben es. Viele außer Kosmetik, viele namenhafte Firmen legen darauf Wert. Als Öl, als Holzbearbeitungsprodukt ist es das einzige Produkt überhaupt in Deutschland, das sich diesem Test gestellt hat. Es wird also hier wirklich mit realen Probanden gearbeitet, die Allergien haben, in der Regel Asthmatiker, die diese Produkte verarbeiten müssen nach den Vorgaben, die auf dem technischen Merkblatt stehen oder auf der Büchse, die vorher und nachher untersucht werden, befragt werden, ob sie irgendwas während des Verarbeitungszeitraums
gestört empfunden, beeinträchtigt hat. Und das alles fließt in die Bewertung rein. Also kein Laborsiegel, dass man sagt, irgendwelche analytischen Werte werden beurteilt, sondern real mit Probanden. Ist uns wichtig, einziges Produkt in Deutschland für jeden, der also damit zu kämpfen hat, sicherlich ein Hinweis, dieses Produkt auch mal zu testen. Da sind wir schon beim letzten Produkt, dem Produkt, was völlig anders ist, wahrscheinlich auch als die anderen. Du nimmst einen Pinsel, das ist jetzt erstmal nicht anders, aber wir werden es, glaube ich, gleich sehen auf der Fläche. Allein, man sieht halt schon, dass es wieder sehr flüssig ist. Es ist, es ist ein wässriges Produkt. Ganz anders. Darf ich einmal dran riechen, bevor du es gibst dir zurück? Du kannst schon anfangen, es aufzutragen. Es riecht eher wie ein Pflegeprodukt. Oh ja, man sieht auch in einem Auftrag, also das wird viel satter aufgetragen. Bei den Ölen ist sonst immer weniger ist mehr. Wir erinnern immer wieder dran, die Pore sollen nur gefüllt sein. Alles, was oben rausquillt, muss abgenommen werden. Die Systeme sind ja nicht darauf ausgelegt, oben wie ein Lack eine Schicht aufzubauen. Und beim Scandic scheint das alles nicht zu gelten. Und das noch, obwohl wässrige Produkte an sich ja die Fasern aufstellen. Warum? Warum wird das jetzt so eingeschwemmt? Damit wir anschließend eine gleichmäßige Oberfläche haben. Hier ist es halt wirklich wichtig, dass wir das Material auch nass weiter bearbeiten. Denn nur dann können wir sicher gehen, dass das Material gleichmäßig ins Holz einzieht und wir anschließend überall eine gleichmäßige Oberfläche haben. Ja, okay. Würden wir jetzt hier warten, bis es trocken ist, neigt es zur Fleckenbildung. Das ist der größte Fehler, der passieren kann. Wichtiger Hinweis, viel auftragen. In der Nassphase unbedingt verpetten. Wir nehmen, was für ein Pad? Wir nehmen ein weißes Pad. Es lässt sich ganz leicht verarbeiten. Hier würde ich trotzdem vorher noch den Überschuss, der jetzt dann zu viel ist, einfach noch abnehmen. Denn ansonsten würde man es auf der Fläche nur hin und her schieben. Okay. Zeiten, aber kürzer als beim Hartwachsöl, Projektöl. Genau. Also normalerweise, wenn wir beim Öl gesagt haben, bis zu einer halben Stunde, hat man hier wirklich nur 20 Minuten vielleicht Zeit. Wenn es wärmer ist, dann würde ich sogar noch beigehen und vielleicht sogar nach 10 Minuten schon anfangen. Okay. Bei dem heißen Sommer, den wir hatten. Ist bei Möbeln grundsätzlich kein Problem. Genau. Ne? Ja, wunderbar. Du arbeitest das jetzt ein. Ja. Problemlos-Widerstand scheint sich nicht aufzubauen oder sowas? Man hat keinen Widerstand. Durch das Verpetten ist hier jetzt auch natürlich gegeben, dass man die kleinen Holzfasern, die sich vielleicht durch die den erhöhten Wassereinteil, den man aufgebracht hat, dass man den zum Teil auch wieder kappt und niederdrückt und dass man anschließend eine glatte Oberfläche hat. Wir haben bei den anderen Ölen gesagt, okay, zweiter Auftrag gegebenenfalls, kommt ein bisschen darauf an, was man vorhat. Wir haben auch daran erinnert, wenn die Pore halt eben nachfällt, dass man gegebenenfalls das auch mit einer reinen Nachpflege macht. Wie ist das hier? Würdest du das genauso sehen oder hier zwingend einen zweiten Auftrag Hier ist zwingend ein zweiter Auftrag vonnöten. Allerdings ist es ganz einfach. Das heißt, man macht den ersten Auftrag, nach ungefähr 2 Stunden ist das soweit wieder trocken und dann wird man auch sehen, dass die Oberfläche wieder heller geworden ist. Im Moment ist sie also dunkel durch den Wasseranteil, der im Holz ist, dass es halt das Holz jetzt dunkel verfärbt ist. Nach ungefähr 2 Stunden ist die Fläche trocken. Wir können es ganz normal wieder überarbeiten. Ohne Zwischenschliff kann man mit dem Material dort wieder rübergehen. Genauso wie beim ersten Gang. Satt auftragen, den Überschuss abnehmen und anschließend wieder verpetten. Damit sind wir fast am Ende. Die Auswertung dessen, was wir heute gemacht haben. Die Flächen liegen vor uns. Was wollten wir zeigen? Wir wollten zeigen, wir können über die Auswahl des Öls Effekte steuern. Sie können also, je nachdem, welches Projekt Sie vorhaben, mehr rustikal oder halt eben bis zum Rohholzeffekt alles machen. Ich stelle die Produkte nochmal drauf, damit Sie das auch zuordnen können. Projektöl, deutlichste Rustikalität von der Optik. Hartwachsöl, deutlich heller. Wir haben darüber gesprochen, das Wachsen an der Oberfläche. Scandic, das, was wir heute zeigen wollten, Rohholz, halt eben als Endeffekt. Vielleicht kannst du noch mal ein bisschen die Haptik beschreiben von den 3 Produkten. Das unterscheidet sich ja auch. Wir haben hier bei dem Projektöl eine natürliche, offene Oberfläche, die einfach durch die Rustikalität von dem Holz lebt. Bei dem Hartwachsöl, da ist es halt jetzt durch den Wachsanteil ist sie samtiger, etwas weicher, aber es ist immer noch eine natürlich offene Oberfläche. Bei dem Scandic
fühlt es sich eher an wie eine Rohholzfläche, die ja auch als solches so sein sollte. Vielleicht kannst du da auch gerade mal eine Rohholzfläche einfach nochmal daneben legen, damit man das sieht. Also hier sieht man wirklich von der Farbgebung her, ist das kein Unterschied. Und von der Haptik her, man merkt schon, hier ist ein bisschen was drauf. Ja. Das ist einfach vom Gefühl der Sicherheit. Aber an sich ist es wirklich wie ein unbehandeltes Holz. Also Ziel erreicht, Richtig. Trend erreicht, ja. Wir haben noch einen Farbfächer. Ja, die beiden Produkte, das Projektil, das Hartwachsöl, das haben wir natürlich dann auch farbig gestaltet. Auch mit unseren HS-Hartwachsölen, wo man dann auf verschiedene Trends eingehen kann, sodass für jeden Geschmack was dabei sein sollte. Also Farben lassen sich untereinander mischen. Wir sind also nicht festgelegt auf diesen Naturfarbgebungen hier. Wir können also bis hin zu ganz dunklen Farben alles machen. Also, was bleibt uns noch zu sagen? Abschließend, Selbstentzündung ist ein Thema. Das ist ganz wichtig. Muss man auch immer wieder darauf hinweisen, diese Lappen, mit denen man den Überschuss abgenommen hat, da muss man einfach darauf achten, dass man die nicht irgendwie zerknüllt liegen lässt, sondern die ausgebreitet entweder so zum Trocknen irgendwo aufhängt oder in Wasser aufbewahrt. Die einfachste und sicherste Möglichkeit ist natürlich, ist in der Werkstatt überall möglich, wo ein Ofen ist, nehmen, verbrennen, hat man das Problem nicht mehr. Wirklich ernst nehmen, Oxidation entsteht einfach Wärme. Wenn die Sachen zusammengeknüllt sind, Wärme, Stau, das Ganze ist wie ein Brandbeschleuniger. Sie können sich das vorstellen, ähnlich wie eine Kerze, Wachsöl, wir haben alles zusammen. Das entflammt sich so, ganz gefährlich. Eine Ausnahme gibt es. Eine Ausnahme gibt es. Das Scandic ist nicht selbstentzündend. Auch den Überschuss, den wir beim Scandic abgenommen haben, dadurch, dass es eine Wasseremulsion ist, haben wir hier keine Selbstentzündung. Also, 3 Produkte, 3 Möglichkeiten, viele Farben dazu. Ich denke, für Sie als Tischler, wenn Sie Ihr nächstes Projekt haben, wählen Sie aus. Sie können alles steuern. Und wenn es doch eine Frage gibt, wir freuen uns. Ne? Wir freuen uns über jede Frage. Sie erreichen uns per Mail. Herzlichen Dank. Machen Sie es gut.